Die Sportspet quietschenden Tennisbälle für Hunde bieten dank der speziellen Gummimischung eine sehr hohe Sprungkraft und halten intensiven Apportierspielen gut stand. Das verwendete Naturkautschukmaterial ist frei von schädlichen Stoffen und dadurch für Hunde besonders unbedenklich. Die Oberfläche der Bälle ist so gestaltet, dass sie Zähne und Zahnfleisch schont und sich auch für häufiges Kauen eignet. Durch den integrierten Quietscher bleiben Hunde lange motiviert und das Spiel wirkt deutlich anregender als mit einfachen Gummibällen. Die mittelgroßen Bälle mit einem Durchmesser von 64 mm sind für viele Hunderassen gut greifbar und in verschiedenen Farben leicht wiederzufinden. Im Set sind 12 Bälle enthalten, sodass man für Garten, Spaziergang und Ersatz immer genügend Spielbälle zur Hand hat.